In Teil 4 erstellen wir das Skript für die Diagonalen. Holen wir zunächst eine Überschrift und ändern die ab. Was müssen wir tun? Wir wollen Kreuze erstellen in diesen Feldern. Jetzt müssen wir das natürlich bedenken, dass wir das allgemeingültig machen, weil wir wissen ja zu Beginn nicht, wie viele Felder hier eingestellt werden. Deswegen mache ich das mal ein bisschen größer, damit wir ja, mehr Felder zum Nachdenken haben. Stellen wir mal 5 Felder ein, zum Beispiel so. Und jetzt soll ja der Anwender die Möglichkeit haben, selber zu entscheiden, welche Felder ausgekreuzt werden sollen. Also machen wir erstmal ein Panel. Und hier soll der Anwender reinschreiben, zum Beispiel Feld 1 soll ausgekreuzt werden und dann von mir aus Feld 2 und Feld 5, nur mal als Beispiel. Dann müssten wir hier Diagonalen haben, dann hier im zweiten Feld, drittes nicht, viertes und im fünften dann wieder. Also, wie können wir das am besten machen? Zunächst mal sollen das hier klar Integer-Werte sein. Dafür stecken wir mal diese Werte in die Integer-Komponente hinein und ändern diese Komponente auf Multiline Data ab. Jetzt haben wir also 3 Integer-Werte hier zur Verfügung. Wollen wir jetzt mit dem ersten beginnen, dann brauchen wir hier unten die beiden Punkte und dort oben die beiden Punkte. Das war hier oben. Also das hier sind die unteren Punkte und das hier sind die oberen Punkte. Wenn wir jetzt also von Feld 1 sprechen, soll eine Diagonale gehen von diesem Punkt zu diesem Punkt und von diesem Punkt zu diesem Punkt. Diese Punkte sind ja in dieser Liste gespeichert mit Indizes. Der erste Punkt ist Index 0 und dann geht es weiter mit 1, 2, 3, 4, 5. Die erste Linie würde also von Index 0 hier unten gehen, nach da oben zu Index 1. Gut, also holen wir uns List-Item-Komponenten. Mit denen können wir das Ganze ja ganz gut handeln. Also hinein geht zunächst mal diese Punktgruppe. Da haben wir jetzt den ersten Punkt schon gehighlightet und wir wollen auch genau den Punkt haben. Und wenn hier Feld 1 reingeht, dann wäre der erste Punkt also Index Feldnummer minus 1. Also gehen wir hier auf Index und sagen Expression, der Wert, der reingeht, minus 1. Das ist dieser Punkt. Und wir wollen zu diesem Punkt da oben, das ist also, ja, brauchen wir wieder ein List-Item. Hier sollen jetzt diese Punkte reingehen, von dort. Und hier wollen wir dann tatsächlich den Wert haben, den das Feld angibt. Also Feld 1, hier oben ist Index 0, das ist Index 1, also wollen wir hier tatsächlich Index 1 haben. Gut, gucken wir, ob das funktioniert hat. Wir machen eine Line-Komponente und verbinden diese beiden Punkte. Genau. Und da sieht man auch schon, dass es allgemeingültig ist für alle Felder, die wir eingetragen haben. Feld 1, Feld 2, Feld 5. Können wir ja nochmal ausprobieren, wenn ich da zum Beispiel Feld 3 draus mache. Genau, dann springt die Diagonale in das dritte Feld. Also das scheint gut zu funktionieren. Und das Kreuz andersrum ist ja dann genau das gleiche, nur mit umgedrehten Komponenten. Also kopiere ich mir die einmal, setze das hier drunter und hier brauchen wir dann nur
die Indexzählung zu vertauschen. Also an dieser Stelle -1 rechnen. Und wir sehen auch sofort, dass das funktioniert hat. Jetzt wollen wir die Kreuze ja auch auf der anderen Seite und auch im Dach entsprechend anordnen. Und für meinen Geschmack wäre es ein bisschen viel, wenn wir jetzt das alles hier immer kopieren und dann entsprechend verbinden. Stattdessen bietet sich an, dass wir unsere eigene Grasshopper-Komponente erstellen. Wie geht das? Also wir sehen ja hier, gehen jeweils 2 Listen rein und dann eine Integerzahl. Wir markieren die Komponenten, die wir zusammenfassen wollen. Und dann gibt es hier oben unter Edit, Create a Cluster. Und jetzt haben wir schon mal zusammengefasst. Jetzt können wir hier auf Doppelklick machen und sehen sehr schön übersichtlich nochmal unsere Komponenten. Und wir sehen auch genau, hier kommen die 2 Listen rein und dann der Indexwert für die Felder, die auszukreuzen sind. Für den Input gibt es hier unter Util Cluster Input und Output. Hier ist der Input. Das sollen unsere 2 Listen werden. Und wir brauchen den Integer-Wert. Diese will ich jetzt löschen. Dann wird es übersichtlicher. Können wir hier sagen Doppelklick und ja, zum Beispiel sagen, das ist unsere Datenliste 1. Hier Doppelklick, das ist Data 2. Und hier, das ist der Integer-Wert. Also die Listen wurden ja so gefüttert. Hier gingen die Integer-Werte rein und dann das gleiche nochmal nach da, nach dort und hier der Index auch entsprechend so hinein. Und als Ergebnis kriegen wir 2 Linien und das soll unser Output sein. Einmal hier, das ist dann Linie 1 und hier, das ist Linie 2. Das soll mein Output sein. Die müssen wir verbinden. Jetzt kann man hier oben auf diese Box klicken und in dem Fall sagen wir natürlich Save, also sichern. Und jetzt sehen wir schon, wie übersichtlich das plötzlich ist. Wir sehen hier, wenn ich den Mauszeiger draufstehen lasse, was sich darin verbirgt, nämlich unsere Komponenten. Und unsere eigene Komponente ist natürlich jetzt viel übersichtlicher. Auch der können wir natürlich einen besseren Namen geben, zum Beispiel Bracing Diagonals. Dann haben Sie die Möglichkeit, wenn Sie jetzt nicht wollen, dass jemand anders reinschauen kann, was sich dahinter verbirgt, auch hier ein Passwort zu vergeben. Das ist aber erstmal okay so. Wenn wir Edit sagen, kommen wir wieder hier drauf. Jetzt habe ich mir Mühe gegeben, alles konsequent in Englisch zu bezeichnen. Dann sollte ich das hier auch tun. Also haben wir Line 1 oder Line 1 und Line 2. Und hier können wir wieder Save and Close sagen. Probieren wir es aus. Also hier geht der Integer-Wert hinein und dann haben wir die obere Liste und diese Punktliste. Ja, und sieht ja schon wieder sehr gut aus. Wenn wir eine solche Komponente häufiger verwenden wollen, dann können wir die auch
hier oben zur Verfügung stellen. Das geht über Create User Object. Hier ist schon der Name übernommen worden, den schreibe ich da auch rein und hier kann man halt irgendwie noch eine Beschreibung ergänzen, zum Beispiel Create to Diagonals for Bracing. Dann die Kategorie, das ist da oben die Überschrift, also das wird unter dem User, unter dem User-Kartenreiter dann auftauchen. Dann können wir hier noch ein Icon vergeben. Im Moment ist dieses Icon auf diesem Knopf hier können wir mal draufklicken, einmal nur klicken und warten. Einmal die linke Maustaste, bitte keinen Doppelklick oder ähnliches, nur einmal. Ich habe hier jetzt kein Kreuz gefunden, aber ich nehme jetzt einfach mal das da. Das sieht ja gut aus für 2 Diagonalen. Wenn wir den Knopf einmal klicken, dann gibt es eigentlich noch Varianten dazu, muss ich vielleicht gleich einmal abspeichern. Und hier könnte man noch separate Icons auswählen. Bestätige das zunächst. Und wenn ich jetzt hier auf User gehe, genau, dann sehen wir jetzt hier unsere Diagonale. In meinem Fall taucht das jetzt zweimal auf, weil ich das vorher schon mal abgespeichert habe, bevor ich es Ihnen gezeigt habe. Die weiteren Diagonalen zu erstellen ist jetzt natürlich sehr einfach. Wir holen uns einfach unsere Komponente und schauen, welche Listen da reingehen. Aha, hier, das sind die unteren Punkte. Also muss das die erste Liste sein. Dann hier die oberen Punkte und die Feldnummerierung. Und dann sehen wir auch schon hier die Diagonalen auf der gegenüberliegenden Seite. Nun noch für das Dach, also erneut unsere eigene Komponente. Machen wir hier drüben die Seite zunächst. Das sind also diese Punkte. Das ist unsere erste Liste. Und die oberen Punkte, das sind diese hier hinein. Wieder mit den Feldnummerierungen. Ja, sehr schön. Und das letzte auch noch. Die vierte Liste. Das müssen dann diese Punkte hier sein. Von diesen Punkten wieder nach dort oben mit diesen Feldern. Ja, das sieht gut aus. Testen wir das einmal aus. Wenn wir hier sagen, zum Beispiel erstes und viertes Feld wollen wir haben. Ja, funktioniert einwandfrei. Erstes, drittes, fünftes. Sieht gut aus. Und wenn wir hier jetzt mal noch was verändern, zum Beispiel sagen wir hier mal noch, die alle so länger werden. Wir wollen mehr Felder. Und wollen zum Beispiel im zweiten und sechsten Feld zum Beispiel. Ja, das funktioniert so, wie wir uns das vorstellen. Wunderbar. Stellen wir die Felder wieder ein bisschen runter. Die alle wieder was kürzer. Gut, die Diagonalen haben wir damit abgeschlossen. Dann können wir uns im nächsten Video mit den Querschnitten befassen. Ich gruppiere das hier noch und sage bis zum nächsten Mal.